Ich tue 1 bis 2 Teelöffel Teeblätter vom Earl Grey in ein Rührglas rein. Ich liebe es, mit Tee zu arbeiten. Mit Tee Drinks mischen. Ich finde es eine super Zutat. Man kann mit Tee eigentlich ganz vieles anfangen. Dann nehme ich ein paar Löffel Zuckersirup, auch ins Rührglas. Danach ein paar Löffel Bergamot brennt. Earl Grey ist auch mit Bergamot infusiert. Ja, und habe gedacht, okay, der Earl Grey, den ich brauche, hat ein bisschen weniger Bergamot. Von dem her noch ein bisschen Oomph dazu und dann tut es das Getränk gut ausrunden. Dann nehme ich 4 cl Aureum Whisky rein und 3 cl Rosé Wermut. Ich liebe Wermut, ich liebe auch, mit Wermut zu arbeiten. Es ist sehr spannend, es bringt eine leichte Süße, wie sagt man, einen Spice zu einem Drink. Nachher mit Eis abkühlen, abrühren und dann in einem Glas doppelt abseihen. Ich kann nicht sagen, es ist ein Männergetränk, aber es ist schon ein kräftigeres Getränk. Also jemand, der gerne Manhattans trinkt oder Old Fashions, ich würde es ihnen eher empfehlen als jemand, der einen Raspberry Fizz trinkt oder so etwas. Es hat so einen torfigen, süßlichen, erdigen Geschmack, der dann mit dem Zitronenzeste, so vom Zitronenöl noch sehr gut zusammengebunden wird. Bergamot, also ich finde, ich könnte drei von denen trinken und mir würde es blendend gehen. Und das ist bei mir immer der Strich, kann man drei hintereinander trinken und hat man es dann immer noch gern. Ja.